Eine Radtour auf den Straßen von Brooklyn, New York. Und das mit einem Kühlschrank auf dem Kopf. Ein Mann und sein Kühlschrank. Auf seinem Instagram-Profil hat er schon einiges auf dem Schädel balanciert. Sofas, Fernseher, Reifen und sogar Mülleimer. Seine verrückten Stunts filmt er regelmäßig für seine Social-Media-Accounts. Auf Instagram folgen ihm über 12.000 Fans. Couch, Keyboard oder Kühlschrank, er zeigt, was echte Körperbeherrschung bedeutet und bringt dabei das Netz zum Staunen. Der Typ mit dem Nacken aus Stahl, eine skurrile Internetsensation aus dem Big Apple.